Da ging die Granate vorbei. Alter, wo wore mer do? Wore die schun hie? Noch net, gell? Scheiße. Net verstehn, wie die Speyer kummt. Waffe runter, heute erschießen Sie nicht. Ja, ich weiß schon. Trottel. Weg das. Ein lauter Ventilator. Was hab ich jetzt gemacht? Die Granate verschossen. Ruben hier. Treffen wir uns bei der Bar? Es ist dringend. Ich muss Sie warnen. Einige Ihrer alten Verbündeten sind hier. Also seien Sie vorsichtig, wenn Sie herkommen. Ja, Kumpel, Geduld. Der Frank is e bissel von der Rolle. Der Ruben. Wer war denn der Ruben? Mir stellt jeder die Frage, wo der Martin gekommen is. Ja, pass auf, das Nest da vorn. Mir zum Verhängnis geworden. Der geht durch die Schädeldecke, gell? Wo wollt du hin? Oh Gott. Das ist der Zeitpunkt. Aber Bummi lebt noch. Erstaunlicherweise. Es rumpelt so schön. Und mei Arsch brennt. Oh, Heiliger. Hat die net erwischt, oder wie? Du, sag mal, bist du mir sauer, oder wie? Weiß gar net, warum. Ah ja, brenn dich nieder. Und fort bin ich. Kann ich mich gern haben, die dumme Sau. Soll das? Die Hütte brennt. So, ich wollt ja zum Unterschlupf. Der Herr Doktor Unterschlupf, selbstverständlich. Und der dürfte laut der Karten da vorn sein. Bitte freigeschalten. Wohnt hier wer? Nee, oder? Aber wissen kann man's nie, gell? Der fixe Zaun da, wo is eingezäunt? Gibt denn sowas? Mag ich fast behaupten, die sind mir auf die Fersen. Könnte aber täuschen. Dieser Unterschlupf, die Bruchbude. Was treiben wir hier? Der Kampf ist da. Brennt die Sau. Der war der Unterschlupf. Du, wie schaut's denn aus mit dem Schafon? Der fix bei nimmer durch, ey. Die Katastrophe, du. Scheiße. Splitter im Bein. Was is schon mal, gell? Du Heiliger. Also, ich sag mal, da krieg ich nix. Haben sie eine Knarre drin? Die Kalaschnikow, brauch ich gar nicht. Ja, und sonst? Hat scheinbar keine Bedeutung gehabt. Freunde, wir reisen weiter. Wo bin ich jetzt auf der Karten? Ich weiß gar nicht mehr. Ich dürfte da rechts sein. Das heißt, wir biegen rechts ab, oder? Also da hinten rechts. Bin ich durch, gehn wir durch. Der Mann, der sich verlief. Tausendmal. Ja, aber hallo. Das ist mal richtig. Der hat den Unterschlupf. Der steht zumindest noch. Und da ist gemütlich. Pass auf, Spritzen brauchen wir. Ganz dringend. Und meinen Rottermann. Bleibt ihr da. Speichern tun wir und weiter geht's. So, dann kommen wir jetzt da vorn bei der Kreuzung raus. Und wo will der hin? Da, ey. Also ich sag mal, das wird haarig. Bis da oben. Oh. Was ist denn los? Kommen die Russen? Mann, schon, oder? Also der Weg ist einfach. Wir müssen grad nach rechts. Aber die ganzen Halunken da zwischendrin. Oh la la, wer denn? Was sagt der dazu? Geht nix mehr, oder? Bin ich aber fort. Bevor er auf mich bös ist. Marina. Ja, ich bin ja erst. Da drüben beim Eck, oh Gott. Der wird ein bissel dauern. Aber da vorn. Ein Unterschlupf. Der nächste. Und da hammer eine Karre, seht das? Ein fabrikneuer Jeep. Da geht die schon mal. Wohin? Gradaus. Mit Vollgas. Oh Gott. Ich glaub, meine Granate hat nimmer zählt. Klappt das? Ey, fix. Alter, blöder Freund. Diese Säcke, ha? Da kannst gar nicht 5 Meter fahren, ohne dass ich jung. So, da vorn kommt die nächste Behausung. Brille ich durch oder schleich mer? Probier's einmal. Lang Zeit hab ich ja. Mit Vollgas. Weg von der Straße, du Trottel. Alter, hat so ruhig aus. Hätt ich nicht gemeint. Lady Marina, wohin die? Gradaus. Marina, Baby, ich komm jetzt. Mach dich bereit. Moment, da kommt wieder was. Moment, die ballern da rum. Haut der rum. Wichtig. Klappt der weg, was? Und jetzt hat er's gekriegt. Gnadenlose Action, gell? Alle auf den Bayern. Wollt er grad zur Marina? Er wollt ja gar nicht. So, das heißt, da laufen wir wieder zu Fuß. Ein Fahrzeug seid ihr nicht gegönnt, gell? Was möcht der, du? In den Arsch. Vorsicht, Verfolgung. Ich hab gesagt, die Karre ist Schrott. Ich bin auch Schrott. Also auf dem Schwierigkeitsgrad hetzen sie bis aufs Blut, gell? Ich will Motor haben. Alter, Burm, ich hab die Schnauze voll von dem Gesindel. Also, der trommelt noch. Und wenn er drum hat, dann gibt er was. Was war das jetzt? Was verpufft der hier? Ja, wieder Richtung Marina, selbstverständlich. Bis der nächste Depp kommt. Ja, wer kommt jetzt? Der mit dem Polo? Die Kannibalenhütte? Ja und? Jetzt kann er mehr, oder wie? Wo ist er? Der Depp mit dem Polo. Den kann ich gern haben. Der kann zumindest nicht schießen, unser Pon. Ja, wo hast du mit, oder wie? Praktisch. Ja, aber da gibt's eine gemütliche Bar. Ja, Freund der Nacht. Braucht einen Drink? Mit Blei garniert? Waffenbasar? Wie viel Diamanten hab ich? Was kann er? Bitte, wie können wir? Einen neuen Rottenmann. Granatenwerfer. Ja, ich sag mal, ich nemm wieder die da. Immer lieber. Mehr Granaten? Passt, oder? Da ist der Flammenwerfer drin. Pack ich den da rein. Der passt schon. Wo treibt der da um? Eine Panne gehabt, oder wie? Der ganze Typ ist eine Panne. Okay, sauf, Brüder. Reden wir, bevor Sie gehen. Wer ist jetzt der Chico? Nein, diesmal haben Sie nicht die Wahl. Ich hab keine Wahl, warum nicht? Nein, diesmal haben Sie nicht die Wahl. Der nimmt mal aus, oder wie? Der war der Chico. Ich habe Ihrem Freund, dem Lieutenant, eine Menge Geld bezahlt, damit wir uns beide unterhalten können. Das wird also ein teures Gespräch. Ich weiß nicht, ob Sie davon gehört haben, aber es gab einen Zwischenfall am Flughafen, eine üble Schießerei. Diese Männer bringen mich hin, damit ich mir selbst ein Bild machen kann. Vielleicht wollen sie mich aber auch umbringen, wer weiß. Wenn's kompliziert wird, kann ich Sie dann anrufen? Niemand sonst würde mir helfen, auch mein Arbeitgeber nicht. Ich muss mich auf Sie verlassen können. Sonst wage ich es nicht, in diesen Wagen zu steigen. Es wird jeden Tag schwieriger, nur daneben zu stehen, Notizen zu machen und zu glauben, das würde etwas verändern. Manchmal wünschte ich, ich wäre Sie. Hey, kommen Sie her. Ich habe ein Geschäft für Sie. Laden Sie Ihr Telefon immer auf. Wir sehen uns hoffentlich bald wieder. Er wünscht, ich wäre ich. Also Kumpel, klapp ma's. Ich weiter nicht gern. Also, hey, lang nicht gesehen. Le Boa Seco, hat sich viel verändert. Sie waren beschäftigt, oder? Wie schaut's aus? Kennen wir uns? Ich war aber auch nicht faul, hab nachgedacht und denke, wir könnten uns gegenseitig helfen. Sie kennen Purefoy und Greaves. Die können uns nicht helfen, nur Schmerzen verursachen. Wir würden alle besser schlafen, wenn diese Typen verschwinden, oder? Ich hab einen Plan. Wenn die beiden tot sind, kann ich mit der APR eine Menge erreichen. Mit Ihnen zusammen, okay? Ich würde für diesen Job einiges springen lassen. Es lohnt sich also. Sie müssten nur nach Sepoko fahren und sich um sie kümmern. Dann kann's losgehen. Mit mir zusammen, das hat der letzte auch gesagt. Und seitdem ist er hier. Mein Freund, ich hab keine Freund. So, das heißt jetzt Seppuku. Rechts drum. Wobei, da auch über Bus reisen. Ja, die Bushaltestelle is nicht weit. Du, wart einmal. Spritzen brauchen wir eh. Brauchen Sie mehr Spritzen? Warum? Geht noch was? Oder was Neues? Ja, oder nicht, ich hab schon sie. Da gibt es noch die Verbesserung für die AS50, gell? Der MGL 140, ein Granatwerfer. Für 35 Kracher. Ich mein, ein Pfeilgewehr, braucht das einer? Wie gehen wir denn da? Ein neuer Krachmacher. Ja, bitte, wie schaut der aus? Da is er. Und den krieg ich statt der Sniper. Taugt mir gar nix. Aber den tu ich da rein. Nicht das. Muss passen. Mann, die Dinger hab ich dabei. So, dann würd ich sagen, auf nach Seppuku. Die Bushaltestelle, die war nicht weit. Irgendwo rechts rum, gell? Geisterfahrer. Da ist aber ein Geisterfahrer. Das ist ein Problem, gell? Denk ich mir. Aber Probleme lösen wir. Ich hab nur streitlustig. Ausgestritten. Jetzt sind wir Freund. Nach Seppuku. Da muss ich rechts abbiegen.